Ich durfte Vater werden. Zum ersten Mal. Am 21. Januar um 9.21 Uhr ist unser kleiner Arthur Heinrich Hirt geboren. Herzlich willkommen, ich bin Adrian Hirt und bin der Gründer von Alpenhirt. Herzlich willkommen auf dem Alpenhirt-Kanal. Heute darf ich dir über zwei sehr freudige Ereignisse berichten. Einerseits wurde dieses wunderschöne Bergdorf Tschiertschen von über 15.000 Leuten zur schönsten Bündner Berggemeinde erkoren. In naher Zukunft wirst du sicherlich noch einiges über Tschiertschen hören. Andererseits durfte ich vor gut 2 Wochen überglücklicher Vater vom kleinen Arthur Heinrich werden. Also der nächste Alpenhirt-Stammhalter ist soweit geboren. Nun ist es offiziell. Tschiertschen wurde zur schönsten Bündner Berggemeinde erkoren. Die authentischen Walserhäuser, die schöne Lage mit der Aussicht über das ganze Schanfigg, gleichzeitig die Nähe zur Stadt, zu Chur, was nur 15 Minuten entfernt ist, die gute Hotellerie, aber sicherlich auch wir von Alpenhirt dürften unseren Teil dazu beitragen. Wir sind sehr stolz, Teil von diesem Dorf sein zu dürfen, und ihr werdet hier in den nächsten Wochen sicherlich noch einiges erfahren. Wenn du möchtest, darfst du uns auch noch gerne bis Ende der Wintersaison, Ende März, hier in Tschiertschen im Stübli besuchen, in unserem aktuellen Provisorium. Das hat jeweils Samstag und Sonntag von 11 bis 17 Uhr geöffnet. Turi Heldstab, unser Chefknecht, freut sich sehr auf deinen Besuch. Das Alpenhirt-Produkt der Woche ist der Bergsalsitz. Und zwar ist der Bergsalsitz das meist genossene Alpenhirt-Produkt. Der Salsitz ist so authentisch, so natürlich, so fein und nicht vergleichbar mit anderen Arten Salsitz, die meist einen relativ hohen Anteil auch noch an Schweinefett haben. So besticht unser Salsitz nicht nur durch einen außerordentlich guten Geschmack, sondern auch durch sehr viel Protein und wenig Fett. Wenn du uns magst, so darfst du dieses Video gerne weiterempfehlen oder auch den Alpenhirt-Kanal abonnieren. Herzlichen Dank, bis bald, dein Alpenhirt Adrian Hirt.